Ey, yo, Digga, check mein Rap. Ich bin voll fett, ich bin kein Idiot. Check das, Bruder, lei mir mal dein Ohr. Ich sag dir, heute muss der Ball ins Netz. Ich fing damals das Kicken an, weil ich ihn echt voll fett nicht rappen kann. War ja doch ganz gut jetzt eben gerade.